Höldalin, Sprache der Verwandlung. Wie du blicke ich auf belaubte Hügel und stelle mir vor, dass die Bäume für uns sichtbar atmen. Jede Krone bewegt sich in ihrem eigenen Rhythmus, hebt und senkt das Blätterdach auf einzigartige Weise. Und doch durchwebt den geschwungenen Wald auf der anderen Seite des Neckars eine gemeinsame Bewegung, als atmete die Erde selbst durch ihn. Der Wind, diese Wiege der irdischen Boten, nimmt die kleinen Atemfahnen der Blätter auf und trägt sie weiter, bis ein jeder Baum weiß, wie der Wald als Ganzes wogt. Wärst du jetzt hier, würdest du meinen Blick auf das Licht lenken, das den Wald mit seiner goldenen Krone beschirmt? Oder auf die fallenden und steigenden Bögen des Hügels, die die Bewegung des Meeres in eine Versammlung der Bäume übersetzen? Und du würdest zu mir und zu dir selbst sagen, genau jetzt, vielleicht weiß die Welt von sich selbst, dass sie existiert. Neben uns ruhen deine Briefe, ungelesen, denn in diesen knisternden Versen, die Wald und Licht zu mir senden, sprichst du bereits mit mir. Dein Wort, als wäre es wirklich wie von dir ersehnt ein Heiliges, hat die Kraft, die dunklen Fluten der Zeit zu zerteilen. Aus der Ferne unserer gemeinsamen Vergangenheit kommst du mit einer Sprache, in der das Unendliche mit einem Mal hier ist, das elektrische Flüstern der Sterne, das Summen des Universums. In aller Weite ist deine Sprache greifbar über das Begreifbare hinaus in die Welt gemengt. Lass mich versuchen zu zeigen, wie Gedanken und Dinge durch deine Worte miteinander tanzen. Meine Hände lösen die Titel deiner Gedichte ab. Mein Mund verleibt sie mir ein. Weder dir noch mir gehörig, wirbeln sie durch mich. Dann, chemischen Elementen gleich, sind sie Anziehung und Abstoßung ausgesetzt, bis jede Zeile den ihr gemäßen Platz wieder erinnert und den schattigen, erleuchteten Weg in dieses Gedicht findet. Hölderlin, Tour de Titre. Aber die Sprache, wie eng begrenzt der gefesselte Strom, da ich ein Knabe war. Das Feld ist kahl in der Kindheitsschlaf, hinunter sinket der Wald und niemand weiß, wie Menschen sind. Noch freundlich zögernd scheidet der blinde Sänger in jüngern Tagen aus blindem Haus. Was schläfst und träumst du? Ich duld es nimmer. Eil, o zaudernde Zeit, denn aus der Ferne von Tau glänzt der Rasen des Morgens. Komm ins Offene. Sind denn dir nicht verwandt Männerjubel, Melusine, Dichtermut und mitzufühlen das Leben? Jetzt komme, Feuer, mit der Sonne sehn ich mich, das Leben suchst du, komm und siehe die Freude, du stiller Äther. Immer wieder ein Glück ist erlebt, und der Himmel wird unter den Alpen gesungen. Ihr Freunde, mein Wunsch ist die Liebe, ehemals und jetzt, in jüngern Tagen Lebensalter. Leuchtest du wie vormals nieder dem Sonnengott, dem Allbekannten, dem Genius der Kühnheit? Warum bist du so kurz? Was ist der Menschen Leben? Was schläfst und träumst du, wie Menschen sind? Ein Zeichen sind wir. Ein Zeichen sind wir. Aber die Sprache.
Eine Sprache der Verwandlung. Eine Sprache so plastisch, als wäre die Verbindung zwischen ihr und der Welt nie gebrochen. Sie streckt sich, bäumt sich, wirft sich auf, um die Dinge selbst zu berühren. Als pochte jedes Wort noch im gleichen Rhythmus wie der von ihm bezeichnete Gegenstand, macht deine Sprache das von dir Gesagte gegenwärtig. Nicht nur die Welt durchläuft ein gemeinsamer Strom. Eine geteilte Kraft aus Erregung, Begehren, Schönheit, Leben wogt auch in der Sprache und verleibt diese dem Gewebe der Welt ein. Hügel, Berge, Gärten, Bäume, durchtränkt mit Mythen, gesättigt von Hymnen, in denen du die Alleinheit des Seins feierst. Wenn wir uns träfen, lese ich dir eines meiner Gedichte, in denen die Welt auf ähnliche Weise beseelt, durch Sprache bejaht und zugleich verwandelt wird. Metamorphosen, Philemon und Baukis. 1. Nur in der Mitte, gekettet durch grünes Laub, war ihr Körper verbunden und an den Enden. Die regenwehrenden Spitzen und unter dem Stamm die schwarzrot getränkte, saftige Erde. Die ringsum grünenden Gräser, über die im Frühjahr lang verschwiegene Botschaften huschen, aus Erde gedrängt, mit Erde getränkt, Töne, die Stimmen werden im Licht. Im Flechtwerk der Wurzeln im Winter gefroren, versiegelt in Kälte und Eis. Und nun, im Sprießen, steigt Faden um Faden der Stimmen empor, hinaufgewrungen mit der Wasserschmelze, wie sie sich Bahn bricht aus Erde nach oben. Rasch, lausche. Ebbt der Regen ab, lässt auch das Rauschen nach, reiht sich auch Ton um Ton wieder im stillen Erdgrund ein. Nur jetzt, im Rauschen, Sprießen, Brausen, zieht es ihre und seine Stimme aus Baumgrund und Blattgrund empor. Die Ohren des Windes stehen offen, wagen kein Blasen, wollen den Laut nicht verpassen, der ihrem so ähnlich ihnen das andere sagt. Er wird, so wissen sie, von ihnen zu ihnen sprechen, vom Wind, und doch das Weitere sagen, das weit sie ins Meer übersteigt. Ins Meer übersteigt sie der Regen, das Gras verwoben mit Wasser und Salz. In Wind, Licht, Luft wird es, Träger des Meeres. Die Winde erstarren, bewegen sich nicht mehr, betasten das Gras nicht, bestehen den Raum nur, sind Atem für Grasworte, Atemrohr, Gräser gleich, Bergungsort fürs Wachsen der Stimmen ins Licht. 2. Welche sind es? Ein jedes Baumpaar, das nah genug sich stünde. Hier zwei Linden, leicht zu meiner Linken über die Wiese hin. Doch sind ihre Äste zu fern. Dort eine Birke. Doch nein, die zweite berührt die erste kaum. Auch der Apfelbaum hinten am Feld bleibt seinem Nachbarn zu fremd. Ich müsste den Berg besteigen. Besteige ihn, bleibe im schweren Atem der ersten Säule stehen. Da sehe ich sie, Zweige und Laub, die beiden weit verzweigten Wipfel ineinander gelegt, als wären die Äste Arme, Hände, Finger ragen zueinander, ringen mit sich, greifen ins andere Laubdach. Zweifel nicht, dass sie eins aus Zweien sind. Die Wurzeln sagen's ihnen. Wo eins des anderen Stamm berührt, durchlaufen Schauer Splint und Kernholz, wächst unter Rinde die alte Berührung weiter. 3. Geboren am Ende eines Jahrtausends, hineingeworfen ins nächste, kniee ich vor einem alten Rätsel, wie das, was war, noch eine Weile sein wird, doch in anderer Form, und ohne mich.
Spreche ich, steht dieser dünne Faden Atem in der Luft für einen Moment. Im nächsten fliegt das Wort auf oder fällt zur Erde, fällt auf oder fliegt ins Nichts zu sich. Ich wandere durch diesen unsichtbaren Ozean an Stimmen und weiß nicht, welche sind und welche waren, was sein wird und nie war bis jetzt. Die Zeit entzieht sich. Ich zeichne mit dem Finger die Kurven alter Wörter und weiß doch nichts. Der Baum, der hier entsteht, zweistämmig in Laubdach und Flechtwerk der Wurzeln verwoben zu einem, ist es dieser dort vom Gipfel, der sie waren? Ist es dieser hier, den ich begehre, noch nicht freigekauft von mir, trotz Arbeit, Hymnus, Lobpreis, Licht? Die alten Wörter tun mir weh. Wie viel Enterbung in uns wohnt. Kaum etwas, das noch wäre, wie die Dinge sind. Schlicht, zärtlich, fremd, doch eine Fremde, die ich spüre, die meine Sprache tasten kann, bis sie mir sagt, dies ist. Ein Klagelied für Dinge, die nicht sind, kann ich nicht singen. Doch wenn mir eines sagt, ich bin, und sei es noch so fern und fremd vermittelt, weiß ich den Namen und spüre sein Bestehen, wenn es verschwindet in Landschaften und Menschen auf. Wenn wir uns treffen, Friedrich, lese ich dir eines meiner Gedichte, in denen Welt durch Sprache bejaht und zugleich verwandelt wird, wenn wir uns wiedersehen.